12. April 2018. Das heutige Thema, seine Taten im Neuen Testament, das heißt die Taten des Heiligen Geistes. Da das ganze Heft über den Heiligen Geist handelt, seine Taten im Neuen Testament, werden wir auch ein bisschen über das Alte Testament. Was hast du gesagt, Schwester? Ja, genau, ja. Ja, aber nicht nur Apostelgeschichte werden wir sehen, ne? Ja, werden wir sehen. Halleluja. Ja, genau, die Heiligung und alles, ne? Der Heilige Geist, ja, die Früchte des Heiligen Geistes, ne? Alles tut der Heilige Geist, ne? Und das werden wir auch später sehen in den anderen Lektionen, Früchte des Heiligen Geistes, und so werden wir gesondert sehen. Ne? Heute ist quasi eine Einleitung zu den anderen nächsten Lektionen. Ne? Lass uns mal zusammen hier diesen Vers lesen aus Joel. Weiter sagt der Herr: Es kommt die Zeit, da werde ich meinen Geist ausgießen über alle Menschen. Eure Männer und Frauen werden dann zu Propheten. Alte und Junge haben Träume und Visionen. Sogar über die Knechte und Mägde werde ich zu jener Zeit meinen Geist ausgießen. Joel 3, 1-2. Halleluja, Halleluja. Ja, das ist eine Prophezeiung, eine Vorhersage. Und interessant, dass der Prophet Joel sehr früh gearbeitet hat. Er hat, ja, wenn ich jetzt nicht falsch liege, circa 900 Jahre vor Christus oder 800 Jahre vor Christus gearbeitet. Vielleicht waren auch 700, aber er war einer der ersten Schriftpropheten des Alten Testaments. Und er hat direkt diese Prophezeiung gemacht, diese wichtige Prophezeiung, dass alle Menschen, das heißt alle gläubige Menschen, den Heiligen Geist über sich ausgegossen bekommen werden. Ja. Ja, genau. Ja, gut, ich erkläre das. Wenn ich das Wort ersten Pfingsten höre, dann denke ich am Pfingsten, weil es 4 Pfingsten gab. Aber werden wir alles studieren. Im Laufe der Zeit werden wir alles studieren. Ne? Antiochien und Caesarea. Ne? Ja, alles im Neuen Testament. Das erste Pfingsten war Pfingsten. Ne? Das heißt nach der Himmelfahrt Jesu. Nach der Himmelfahrt Jesu. Und hier prophezeit der Prophet Joel so viele Jahrhunderte bevor das geschah, weil das auch eine außergewöhnliche Sache war, dass Leute über sich die Ausgießung des Heiligen Geistes bekommen haben. Das war außergewöhnlich, weil im Alten Testament gab es sowas nicht, die Ausgießung. Wenn man so an das Wort Ausgießung denkt, dann ich zumindest denke ja an irgendeine Flüssigkeit, vielleicht Wasser oder so, das über jemand ausgegossen wird. Und ja, wenn man über den Heiligen Geist redet, dann muss man auch immer in solche Bilder reden, ne, weil ist schwer vorstellbar. Und diese Worte, die helfen uns ein bisschen, das dann auch im Laufe der Zeit Klarheit zu schaffen über, was das genau bedeutet. Gut, auf der nächsten Seite, das Alte Testament verheißt die Ausgießung des Geistes. Es gab keine allgemeine Ausgießung des Heiligen Geistes im früheren Israel, das heißt
Ne, wenn ich meine im früheren Israel, im Alten Testament, weil der Heilige Geist, ja, wie wir gesehen hatten in der letzten Lektion, nur über bestimmte Personen ausgegossen wurden. Prophezeiungen mit der gleichen Botschaft finden sich aber in vielen anderen Texten des Alten Testaments. Eine ja wagemutige Behauptung. Und darum habe ich hier in der Fußnote einige dieser Texte auch genannt. Jesaja 32, 44, 59, Hesekiel 11, Hesekiel 36, 37, 39. Das sind schon 7 Passagen, wo diese Ausgießung des Heiligen Geistes prophezeit wurde, die in Pfingsten in Erfüllung gegangen ist. In diesen Texten wird prophezeit, dass in der messianischen Zeit die Mitglieder des Volkes Gottes prophezeien würde, Gesichter sehen, prophetische Träume haben, ein Leben in Heiligung und Gerechtigkeit führen und mit großer Kraft Zeugnis ablegen. Die Propheten des Alten Testaments haben unsere Zeit der Verkündigung des Evangeliums im Heiligen Geist vorausgesagt. Ja, die haben sehr viel geredet über die Zeit, wo der Messias, der Gesalbte, kommen würde. Und diese wäre eine Zeit, die sich dann unterscheiden würde von der alten durch den Heiligen Geist, durch diese Ausgießung vom Heiligen Geist. Und das sollen wir auch ständig behalten in unseren Gedanken. Ständig behalten als dieses Wahrzeichen. Wo liegt der Unterschied zwischen unserer Zeit und die alte Zeit, das alte Bund? Nicht, dass wir heute andere Traditionen haben, andere Feste feiern oder andere Arten von Gebäude haben, wo wir anbeten oder andere Liturgien oder solche Sachen. Alles, ne? Blödsinn, alles Religiosität. Aber wo liegt dann der Unterschied? Der Unterschied liegt im Geist. Ne? Früher war, sagen wir, sehr stark die Betonung auf Buchstabe. Und der Apostel Paulus, der sagt, die Buchstabe tötet und der Geist macht lebendig. Und heute haben wir den Heiligen Geist. Wir haben auch die Buchstabe, das Wort Gottes, geschriebene Wort Gottes, was aber sich nicht widerspricht mit dem geschriebenen Wort Gottes. Werde ich immer wieder betonen. Aber der Unterschied ist, dass man Leben hat. Dass, wenn wir die Bibel lesen, wir lesen sie in einer lebendigen Art und Weise. Der Heilige Geist offenbart uns viele Sachen, damit wir es auch geistlich verstehen. Und Menschen, die jetzt gesetzlich, wie kann man sagen, in dieser Richtung gehen, der Gesetzlichkeit, die lesen die Texte und verstehen nur die Buchstabe, Paragraph 1, Paragraph 2, wie Anwälte das Gesetzbuch verstehen. Aber Gott hat uns die Bibel nicht gegeben dafür, sondern er hat uns die Bibel gegeben, dass wir ihn besser kennenlernen, dass wir im Geist leben, dass wir voll des Geistes sind. Das heißt, dass wir die Liebe Gottes empfangen in unseren Herzen und dass wir seine Weisheit und Kraft empfangen in unserem Geist. Ich habe irgendwo einen kleinen Gleichnis erzählt und was ich dann benutze, um zu erklären den Unterschied zwischen das Leben unter das Gesetz und das Leben unter dem Geist. Und das ist dieses Gleichnis von den Piloten von einem kleinen Flugzeug. Und dieser Pilot, der will landen, aber im ersten Versuch ist das sehr... Was hast du gesagt, Schwester? Genau, wir sind noch auf der Seite 12 beim ersten Abschnitt. Ne? Ja, ich will hier nur eine kleine Klammer machen, um zu erklären, das mit dem Heiligen Geist, weil wir das sehr oft betonen müssen, dass wenn wir im Geist Gottes leben, dann leben wir nicht
gegen die Schriften, sondern wir leben die Schriften noch besser. Und da möchte ich das erklären mit diesem kleinen Gleichnis von den Piloten vom Flugzeug, der beim ersten Versuch oder in einem bestimmten Tag das gemacht hat, aber das war sehr neblig, dieser Tag. Und was musste er tun? Er musste per Instrumenten landen und das war sehr stressig. Und ein paar Tage später hat er das wieder gemacht, aber da war es nicht neblig, da war es sonnig und dann hat er kaum auf die Instrumente geschaut, nur auf die Piste, direkt auf die Piste geschaut. Und das hat er sehr locker geschafft. Das war sehr, sehr leicht für ihn, sehr entspannt. Ja, und so auch der Unterschied zwischen Gesetz und Geist. Die Leute, die unter dem Gesetz leben, die leben immer angespannt und fragen sich immer, ja, wird das jetzt klappen? Ist das wirklich so? Und leben unsicher. Und wenn wir im Geist leben, dann machen wir die gleiche Landung sozusagen. Wir machen nichts anderes als im ersten Fall. Aber wir machen es viel lockerer. Wir machen es mit viel Frieden, viel mehr Sicherheit, alles, was wir machen. Weil wir haben die Schrift und zusätzlich dazu den Heiligen Geist, der uns dann Frieden gibt in der Art, wie wir dann auch die Bibel lesen und verstehen, dass wir dann die Sachen dann auch richtig verstehen und so weiter. Ich will das einfach betonen, weil im Laufe dieser nächsten 12 Lektionen werden wir viel über den Heiligen Geist studieren und es gibt dann Leute, die dann sagen, ja, wenn du jetzt unter dem Heiligen Geist leben willst, dann willst du deine Bibel wegwerfen. Dann liest du nicht mehr die Bibel, dann lebst du nur auf den Wolken. Aber das ist ganz falsch. Ganz falsch. Weil wenn wir aus dem Heiligen Geist leben, wenn wir leben im Geist, das heißt, wir folgen den Heiligen Geist, wir folgen die Führung des Heiligen Geistes und wir sind offen für seine Wunder, dann bekommt die Bibel ihren wahren Sinn, weil das möchte Jesus, genau das tut Jesus, seine Gaben austeilen durch den Heiligen Geist und die Gemeinde bauen durch den Heiligen Geist und unser Leben führen durch den Heiligen Geist. So sieht ein christliches Leben aus. Nur so ist ein wirkliches christliches Leben. Und der gesetzliche Christ, der lebt beklemmt, der lebt in Angst, der lebt in Furcht, weil er den Geist nicht folgt. Er hat den Heiligen Geist. Jeder, der sich bekehrt hat, hat den Geist, aber viele limitieren ihn, begrenzen ihn auf diesen Punkt. Ja, ich habe mich bekehrt, ich habe den Heiligen Geist in mein Herz, aber erlauben ihm nicht, dass er sie führt und dass er sie füllt und so weiter. Und darum brauchen wir keine Angst haben, zu denken, ja, ich muss mal eine Entscheidung machen, ich lebe jetzt anhand der Bibel oder lebe ich jetzt anhand des Heiligen Geistes. Ne? Es gibt Leute, die denken, man muss da eine Entscheidung treffen, entweder lebe ich vom Heiligen Geist und dann werfe ich meine Bibel weg oder ich lebe anhand der Bibel und muss mich schließen für den Heiligen Geist. Es gibt Leute, die so denken, dass es diese Entscheidung gibt, aber nein, das ist falsch. Ne? Es gibt dann auch Leute, die das dann auch machen, wenn sie merken, wie der Heilige Geist sie führt, dann vergessen sie die Bibel zu lesen, dann lesen sie die Bibel nicht mehr, werfen die Bibel in die Ecke und dann fallen sie in viele Sachen, die nicht gut sind. Viele Sachen, das werden wir auch alle studieren, was dann passiert mit Leuten, die die Bibel nicht mehr lesen und nur Emotionen folgen und nicht den Heiligen Geist. Die denken, die folgen den Heiligen Geist und folgen Emotionen. Aber wir folgen nicht Emotionen, wir folgen den Heiligen Geist, der immer mit der Bibel zusammenarbeitet, der immer uns
führt, dass wir die Bibel lesen. Wenn wir jetzt keine Lust mehr haben, die Bibel zu lesen, dann sollten wir mehr bitten um den Heiligen Geist, dass er uns wieder füllt. Und durch diese Füllung werden wir auch mehr Lust bekommen, die Bibel zu lesen. Und wenn wir die Bibel lesen, dann werden wir durch die Bibel seine Führung erfahren, etc. Das ergänzt sich. Ne? Das ergänzt sich. Natürlich ist der Heilige Geist, wenn man über dieses Thema redet, gehen bei manchen auch die, sagen wir so, die Alarmglocken an, weil natürlich, wie gesagt, das Falschgeld ist so, viele versuchen Falschgeld zu machen, weil das wahre Geld so viel wert ist. Und darum gibt es auch falsche geistliche Gaben, falsche Propheten. Aber warum gibt es das? Weil die guten Propheten so toll sind, weil die guten Gaben, die Wunder und die Führung und die Gaben zur Erbauung der Gemeinden und auch die, was Franziska vorher gesagt hat, die Frucht des Geistes, das sind alles so wichtige und so tolle Sachen, die muss man einfach haben. Und dann versucht natürlich der Feind, das alles zu zerstören oder in Verruf zu bringen, und ins falsches Licht zu bringen, damit die Menschen das nicht mehr suchen. Und so verlieren sie so viele Geschenke. Gott hat ein Regal voller Geschenke, aber viele Leute holen diese Geschenke nicht ab. Das ist sehr, sehr traurig. Nächste Überschrift: Prophezeiungen zeigten auf Jesus. Die Propheten des Alten Testaments haben die Rolle des Heiligen Geistes im Leben Jesu, des Messias, vorhergesagt. Jesus selber hat dies bestätigt, als er die Worte aus Jesaja 61 in der Synagoge in Nazareth las. Endete er mit dem Schluss: Heute ist diese Schrift erfüllt. Schwester Nelly, würdest du bitte diesen Vers lesen? Ja. Der Geist des Herrn, des Herrschers, ist auf mir, weil der Herr mich gesalbt hat, den Armen frohe Botschaft zu verkündigen. Er hat mich gesandt, zu verbinden, die zerbrochenen Herzen sind, den Gefangenen Befreiung zu verkünden und Öffnung des Kerkers den Gebundenen. Jesaja 61, Vers 1. Ja, hier sehen wir, dass die Prophezeiung genau diese Worte benutzt. Der Geist des Herrn, der Geist des Herrschers, das heißt des Schöpfers des Universums, der Geist Gottes ist über den Messias, ne, über der jetzt den Armen frohe Botschaft verkündet und so weiter, die zerbrochenen Herzen sind, den Gefangenen Befreiung zu verkünden, Öffnung des Kerkers den Gebundenen. Das heißt, der diese Werke macht, der ist der Messias, der Gesalbte, und der macht dieses Werk unter welcher Kraft? Unter die Kraft des Geistes des Herrn. Und das geht so oft unter, wenn wir die Bibel lesen, weil wir denken, ja, Jesus war der Sohn Gottes, der war Sohn Gottes, der hatte viel Macht als Sohn Gottes. Aber die Bibel, die betont immer was anderes. Die betont immer wieder, dass was Jesus gemacht hat, war unter der Kraft des Geistes des Herrn, vom Geist des Herrn. Und wie wir in der letzten Lektion gesehen haben, der Geist Gottes, der ist Gott, aber der ist die dritte Person der Dreieinigkeit. Und wenn hier steht, der Geist des Herrn ist auf mir, ist es ein ganz wichtiges Wort. Das zeigt, wie der Geist Gottes gearbeitet hat durch Jesus. Das, was Jesus gemacht hat, durch den Heiligen Geist war. Werden wir gleich noch weitere Details sehen. Prophezeiungen zeigen auf die Gemeinde. Als Jesus noch lebte, war der Heilige Geist noch nicht ausgegossen. Er war schon bei den Jüngern, aber noch nicht in ihnen. Jesus prophezeit die Zeit des Geistes
nach seiner Auferstehung. Schwester Franziska, würdest du bitte hier den nächsten Vers lesen? Johannes 14, 17. Achso, Entschuldigung. Franziska ist schon nach Hause gefahren. Ah, okay. Stefan. Weil sie fährt über eine halbe Stunde nach Hause, deshalb. Ah, okay. Bruder Stefan, würdest du das dann machen? Den Geist der Wahrheit, den die Welt nicht empfangen kann, denn sie sagt sie nicht und erkennt ihn nicht. Ihr aber erkennt ihn, und er bleibt bei euch und wird in euch sein. Johannes 14. Interessant, dass Jesus hier einen Unterschied macht. Der Geist der Wahrheit, denn er bleibt bei euch und wird in euch sein. Das heißt, Jesus macht da ein paar Unterschiede zwischen den Situationen. Die Situationen von den Jüngern, die jetzt mit Jesus lebten, in der Zeit, wo Jesus noch lebte, und die Situation von den Jüngern in der Zeit, nachdem Jesus verherrlicht wurde. Ja, der heißt, er bleibt bei euch. Das heißt, der Heilige Geist, der war bei den Jüngern, aber er sagt, er wird in euch sein. Da macht Jesus einen Unterschied. Bei, Präsenz und Zukunft in. Ja? Und diese Situation hat sich an Pfingsten geändert. An Pfingsten geändert. Ja. Werden wir nachher noch reden über die verschiedenen Worte, die dann in diesem Bezug benutzt werden. In und auf und so weiter. Weil der Heilige Geist, wie ich schon gesagt habe, der ist in jedem Christen. Jede Person, die sich zu Jesus bekehrt hat oder das, wie man so am besten sagt, von Neuem geboren wurde. Weil diese Neugeburt ist die Geburt aus dem Geist Gottes. Der Geist Gottes kommt und schenkt uns Leben, schenkt uns das ewige Leben. Das heißt, er erfüllt uns mit ewigem Leben. Und er ist in uns. Jeder neu bekehrter Christ hat den Heiligen Geist in sich. Ganz wichtig, dass wir das festhalten. Sein Handeln im Neuen Testament. Es wird oft gesagt, dass das Buch Apostelgeschichte am besten die Taten des Heiligen Geistes heißen sollte. Aber auch die Evangelien und Briefe bezeugen seine Werke. Der Heilige Geist hatte eine wichtige Rolle im Werk Jesu. Vorher, ganz am Anfang haben wir gesagt, ja, Apostelgeschichte, aber ich möchte hier ganz stark betonen, was für Sachen der Heilige Geist im Leben von Jesus gemacht hat. Ist wichtig, damit wir den Fokus nicht verlieren, weil ich möchte auch immer wieder betonen, dass der Heilige Geist die dritte Person der Dreifaltigkeit ist, dass er ein Wesen ist, dass er eine Person ist, dass er wirklich handelt, dass er wirklich Sachen tut, dass er nicht nur ein Einfluss ist, sondern er handelt intelligent, er denkt, er plant und er ist mächtig und er hat Persönlichkeit. Punkt Nummer 1. Jesus wurde Fleisch, weil Maria schwanger wurde unter der Kraft des Heiligen Geistes. Wissen wir, Matthäus 1,18. Maria wurde schwanger vom Heiligen Geist. Ist nicht das richtige Wort vom Heiligen Geist, aber der Heilige Geist hat ein Wunder gemacht, dass Maria schwanger wurde von Jesus. Der Heilige Geist trieb Simeon zu erkennen und prophezeien, dass Jesus der Gesalbte ist, der Messias. Lukas 2,27. Der Anfang seiner Aufgabe als Messias wurde gekennzeichnet, indem der Heilige Geist auf ihm kam. Sehr
sehr wichtiges Detail, das sehr oft auch untergeht, dieses Detail. Ja, wir denken manchmal so, ja, Jesus hat angefangen zu predigen, hat angefangen zu arbeiten. Ja, warum? Ja, irgendwann hat er gemerkt, so jetzt muss ich anfangen zu arbeiten, jetzt muss ich anfangen zu predigen. Ja, sicher war das auch so, aber was geschah? Er ist zu Johannes dem Täufer gegangen und gesagt, tauf mich. Und Johannes der Täufer hat ihn getauft, und als er aus dem Wasser kam, betete er, und was geschah? Der Himmel öffnete sich, der Vater sagte, ne, das ist mein geliebter Sohn, und der Heilige Geist kam auf Jesus. Und der Heilige Geist hat sofort angefangen zu handeln, zu wirken im Leben Jesu. Und das Erste, was der Heilige Geist getan hat, nächster Punkt, der Heilige Geist spielte eine wichtige Rolle in der Ausbildung Jesu als Prediger, indem er Jesus in einer Wüstenzeit und Prüfungszeit ganz bewusst führte. Ja, und das macht auch der Heilige Geist in unserem Leben. Er erlaubt, dass wir Prüfungen haben, weil das ist eine Art, wie der Heilige Geist uns ausbildet als Diener Gottes. Nach der Prüfung war Jesus voll des Heiligen Geistes und hat seinen Dienst mächtig angefangen. Lukas 4, Vers 14. Ich lasse mich mal diesen Vers lesen, weil, so wie ich ihn in Erinnerung habe, ist er ein ganz wichtiger. Lukas 4, Vers 14. Und Jesus kehrte in der Kraft des Geistes zurück nach Galiläa, und das Gerücht von ihm verbreitete sich durch die ganze umliegende Gegend. Interessant, Jesus kehrte in der Kraft des Heiligen Geistes zurück nach Galiläa, voll des Heiligen Geistes. Hier sehen wir, wie oft der Heilige Geist mit Jesus in Verbindung ist. Wie diese zwei Personen zusammen erscheinen, diese zwei Personen Gottes, wie hier in der Synagoge und hier und bei der Taufe und in der Prophezeiung. Ne? Und es geht so weit, dass Petrus, nächster Punkt, Petrus hat die Wirkung Jesu der Salbung des Heiligen Geistes zugeschrieben. Ganz stark hier, Apostelgeschichte 10,38. Das muss ich lesen, ansonsten denkt ihr, dass ich das erfunden habe. Wie Gott Jesus von Nazareth mit Heiligen Geist und Kraft gesalbt hat und wie dieser umherzog und Gutes tat und alle heilte, die vom Teufel überwältigt waren, denn Gott war mit ihm. Das heißt, hier predigt der Apostel Petrus und sagt, dass Gott Jesus mit Heiligen Geist und Kraft gesalbt hat. Das heißt, dass alles, was Jesus getan hat, war unter der Kraft und unter der Salbung des Heiligen Geistes. Das hat Petrus behauptet. Nächster Punkt. Der Heilige Geist hat Jesus von den Toten auferweckt, und der gleiche Geist wird auch uns auferwecken. Ganz wichtig dieser Punkt. Hier habe ich 3 Bibelverse genannt, um das zu untermalen, dass die Auferstehung, unsere Auferstehung vom Heiligen Geist bewirkt wird. Diese Texte, die betonen das. Das sind Behauptungen, die die Bibel macht, die sehr oft untergehen. Das heißt, ich sage aus eigener Erfahrung, früher habe ich das alles gelesen und mir war das ziemlich egal, wenn da stand, der Heilige Geist hat die Kraft der Auferstehung oder so, ist alles so untergegangen. Aber als ich dann mal gesagt habe, ich werde mal die Bibel studieren, unter der Lupe nehmen, das Thema Heiligen Geist, da habe ich angefangen, meine Augen sind aufgegangen für solche Behauptungen. Nächster Punkt, das Blut Jesu war ein Opfer, das er durch den Heiligen Geist Gott dargebracht hat.
Auch so eine ganz interessante Behauptung. Nächster Punkt, Jesus Christus hat uns losgekauft mit 2 Zielen, den Segen Abrahams auf alle Welt zu erstrecken und zweiter Ziel, der Heilige Geist für die Glaubenden empfangbar zu machen. Galater 3, 13 bis 14. Galater 3, 13 bis 14. Christus hat uns losgekauft von dem Fluch des Gesetzes, indem er ein Fluch wurde. Indem er, Christus, ein Fluch wurde, um unsertwillen. Denn es steht geschrieben, verflucht ist jeder, der am Holz hängt. Damit der Segen Abrahams zu den Heiden komme in Christus Jesus, haben wir gesehen, der Segen Abraham sollte auf die ganze Welt erstreckt werden, und damit wir durch den Glauben den Geist empfingen, der verheißen worden war. Interessant, denn Jesus hat uns losgekauft von dem Fluch, vom Teufel, von der Sünde, mit verschiedenen Zielen, und eines davon ist, dass wir den Geist empfangen. Als Jesus für uns gestorben ist, einer der Gründe war, dass wir den Geist empfangen. Ja, und letztes Mal hatten wir gesehen, diesen sehr wichtigen Vers, wo es steht, es ist gut für euch, dass ich gehe, weil wenn ich gehe, dann sende ich den Heiligen Geist. Das heißt, Jesus hat es so gesehen, dass die Gegenwart des Heiligen Geistes für uns besser ist als die Gegenwart Jesu persönlich. Er hat den Jüngern das gesagt. Es ist gut, dass ich gehe, weil dann kann ich euch den Geist geben. Sehr interessant. Ne? Manchmal denken wir, es wäre doch viel besser, wenn Jesus persönlich bei uns wäre. Aber Jesus sieht das nicht so. Er sieht, es ist besser, wenn wir den Geist haben. Und warum betone ich das so stark? Ja, weil ich möchte, dass wir das dann auch so sehen, dass wir das so schätzen, dass wir sagen, wow, dass ich den Heiligen Geist habe, das ist besser, als wenn ich jetzt Jesus persönlich hätte. Ne? Aber das sagt die Bibel, das habe ich nicht erfunden. Das zeige ich euch hier anhand der Bibel. Und was soll das dann machen, dass wir den Heiligen Geist mehr schätzen? Weil ich denke, der Heilige Geist, wird unterschätzt, sehr oft unterschätzt. Ja, die Menschen bekehren sich, die bekommen den Heiligen Geist und dann sagen die, so, jetzt bin ich bekehrt, jetzt zeige ich Gott, was ich alles machen kann. Ja? Aber Gott möchte, dass wir uns öffnen für den Heiligen Geist, dass er uns Kraft gibt, dass Gott uns zeigen kann, was er machen kann durch uns und in uns. Ja? Das scheinen so ähnliche Sachen zu sein, aber das sind im Grunde grundverschiedene Ansichten. Ja? Der Heilige Geist ist demütig, redet nicht über sich selbst, sondern weist auf den Sohn hin. Ja, das tut der Heilige Geist. Er erinnert uns immer an Jesus. Er sagt, Jesus ist wichtig. Ja? Jesus ist wichtig. Jesus hat uns den Heiligen Geist geschickt, damit wir immer uns an Jesus erinnern, damit wir immer festbleiben an Jesus, dass wir immer festbleiben im Glauben an Jesus. So ist halt Gott. Der Vater, ne, der sendet Jesus und Jesus ehrt den Vater und Jesus sendet den Heiligen Geist und der Heilige Geist ehrt Jesus und so weiter. Ne? Die arbeiten nicht gegeneinander, sondern zusammen, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Nächste Überschrift. Die Rolle des Heiligen Geistes im Leben der Urgemeinde. Die Epoche der Gemeinde wird auch das Zeitalter des Heiligen Geistes genannt. Ja, wann ist diese Epoche der Gemeinde? Das ist die Zeit, wo wir leben, jetzt leben. Ne? Das ist die Zeit der Gemeinde. Weil die Zeit bis zur Zeit Jesu war die Zeit der jüdischen Religion. Und nach der Verherrlichung Jesu ist dann gut.
die Epoche der Gemeinde ist die Zeit, wo wir jetzt leben, weil früher war die Zeit der jüdischen Religion und heute, oder das auch Gesetz genannt, heute ist die Zeit der Gemeinde. Ja, und wenn wir sagen, das Zeitalter des Heiligen Geistes, dann denken viele, ja, das war am Anfang, das war vor 2000 Jahren, ganz am Anfang, wo der Heilige Geist ausgegossen, viele Wunder geschahen und so, und viele gehen so weit, dass sie sagen, dass es heute solche Sachen nicht mehr passieren. Das ist ganz, ganz falsch, weil Gott ist der gleiche, der Heilige Geist ist der gleiche, Jesus ist der gleiche und die Gemeinde soll auch in der gleichen Art und Weise aufgebaut werden wie früher. Es hat sich nicht geändert. Früher sollte die Gemeinde gebaut werden durch die Kraft des Heiligen Geistes und heute ist es nicht anders. Jesus hat nie gesagt, irgendwann werdet ihr die Gemeinde bauen mit eurer eigenen Kraft und eurer eigenen Intelligenz und eurer eigenen Weisheit. Nein, Jesus hat das nie gesagt. Er hat gesagt, ich werde meine Gemeinde bauen. Jesus baut seine Gemeinde durch den Heiligen Geist bis heute. Was hat der Heilige Geist dann so gemacht? Der Heilige Geist lässt die Menschen erkennen und bezeugen, dass Jesus der Sohn Gottes ist. Der hilft bei der Bekehrung. Der Heilige Geist rechtfertigt, schenkt die Liebe zur Gerechtigkeit. Ganz wichtiger Punkt, Liebe zur Gerechtigkeit, weil dieses Wort erscheint die ganze Zeit im Neuen Testament. Gerechtigkeit, Rechtfertigung und so weiter. Es hat damit zu tun, dass wir erkennen, was richtig ist, was gut ist, was Gott gefällt. Leben in Gerechtigkeit heißt, dass wir die Ungerechtigkeiten, die um uns herum geschehen, verurteilen, dass wir sie nicht mehr gutheißen und dass wir durch die Liebe versuchen entgegenzuwirken in der dunklen Welt, dadurch, dass wir Licht sind. Und der Heilige Geist, der hilft uns dabei. Der Heilige Geist schenkt uns Kraft, Schmähungen auszuhalten. Ja, wir werden verfolgt von den Ungläubigen und die schimpfen uns und so weiter. Und der Heilige Geist gibt uns Kraft. 1. Petrus 4,14. 2. Korinther 3,3. Sehr interessanter Vers. Leider wollte ich nicht hier so viele Verse zitieren, aber die sind so toll, ne? Die sind so toll, weil hier der Apostel Paulus, der sagt, es ist ja offenbar, dass ihr ein Brief des Christus seid, durch unseren Dienst ausgefertigt, geschrieben nicht mit Tinte, sondern mit dem Geist des lebendigen Gottes. Der Heilige Geist ist ja im übertragenen Sinn, im bildlichen, schönen Sinn, die Tinte, wodurch Gott auf uns schreibt wie ein Brief. Sehr interessant dieses Bild, sehr romantisch quasi sozusagen. Nächste Überschrift, Mut zur Verkündigung und Martyrium. Ja, der Apostelgeschichte erzählt uns von Menschen, die vor Pfingsten ängstlich waren, aber nach dem Empfang der Taufe im Heiligen Geist kühn und mutig geworden sind, um das Werk des Herrn zu tun, Verfolgungen erlitten, bis zum Martyrium. Die meisten der 12 Apostel sind den Überlieferungen nach für ihren Glauben als Märtyrer gestorben. Ja, auch so eine interessante Information. Ganz, ganz viele Christen sind gestorben als Märtyrer und der Heilige Geist, da steht es in verschiedenen Passagen, hat diesen Christen die Kraft gegeben, das auszuhalten. Schwester Nelly, würdest du bitte hier Apostelgeschichte 14,3 lesen? Ja. Es kam aber Frucht über alle Seelen und viele Wunder und Zeichen geschahen durch die Apostel. Apostelgeschichte 2,43. Nee, ich bin zu weit unten. Kann das sein? Nein, ganz oben. Ja, Apostelgeschichte 14,3. Ja, ich bin weiter runtergerutscht. Entschuldigung.
längere Zeit dort und lehrten freimütig, gewagt, mutig, im Vertrauen auf den Herrn, der dem Wort seiner Gnade Zeugnis gab und Zeichen und Wunder durch ihre Hände geschehen ließ. Apostelgeschichte 14,3. Ja, Mut, dass der Heilige Geist Mut schenkt. Das ist ganz klar im Anfang der Apostelgeschichte. Weil die Jünger, die waren verängstigt, die haben sich verkrochen, die haben sich eingeschlossen in diesem Haus, wortwörtlich eingeschlossen unter Schloss und Riegel, und die sind zurück zu ihren früheren Jobs und die haben aufgegeben, die haben gesagt, so, jetzt ist alles vorbei. Nein, jetzt rede ich vom Tod Jesu. Aber trotzdem, auch nachdem Jesu auferstanden war, waren die Jünger noch ängstlich. Die wussten, ja, Jesus ist auferstanden, okay, ne? Jesus ist auferstanden, aber trotzdem hatten sie noch viel Angst. Und bei Pfingsten, nachdem sie jetzt diese Ausgießung des Heiligen Geistes bekommen haben, waren sie dann plötzlich mutig. Petrus, der noch vor 50 Tagen noch Jesus geleugnet hatte, jetzt predigt er und 3000 Leute bekehren sich. Ne? Das war die Erfüllung von Apostelgeschichte 1,8, die Kraft versprochen hatte zum Zeugnis. Apostelgeschichte 1,8 ist so ein Vers, was mir in meiner Jugend so sehr beeindruckt hat. Und ich weiß nicht, ob ihr diesen Vers auswendig kennt, aber ich nenne den mal, damit es dann auch hier genannt wird. Sondern ihr werdet Kraft empfangen, wenn der Heilige Geist auf euch gekommen ist. Und ihr werdet meine Zeugen sein in Jerusalem und in ganz Judäa und Samarien bis an das Ende der Erde. Ihr werdet Kraft empfangen, wenn der Heilige Geist auf euch gekommen ist. Das hatte Jesus versprochen. Und als Pfingsten geschah, wurde diese Vorhersage, diese Verheißung, wurde erfüllt. Ja? Und diese Verheißung gilt auch für uns auch. Wir sollen auch die Kraft empfangen, um Zeuge zu sein. Weil als ich ja 17 Jahre alt war und ich war kaum bekehrt, ich war 3 Monate bekehrt, dann habe ich diesen Vers gelesen und habe gemerkt, da spricht mich Gott an. Das spricht mich an. Diese Verheißung, die gilt auch für mich. Und dann bin ich in einigen Gemeinden gegangen und da habe ich gebetet und habe Leuten gebeten, betet für mich, dass ich diese Verheißungen bekomme für mein Leben. Und die habe ich dann auch bekommen und die hat mich sehr stark beschützt mein Leben lang. Der Heilige Geist hat mich sehr stark beschützt gegen viele Philosophien, die versucht haben, mich abzuziehen von Jesus, wegzuziehen von Jesus durch den Humanismus. Und der Heilige Geist hat mich beschützt durch diese Erfüllung von dieser Verheißung, die Jesus vor 2000 Jahren gemacht hat. 2. Timotheus 1,7. Würdest du, Stefan, bitte lesen? Es uns nicht einen Geist der Feigheit gegeben, sondern den Geist der Kraft und der Liebe und der Besonnenheit. 2. Timotheus 1,7. Dieser Heilige Geist, der schenkt uns Mut. Mut. Ja. Menschen, die voll des Geistes sind mutige Menschen. Und wenn wir Mut brauchen, dann sollten wir die Fülle des Geistes einfach suchen. Und das möchte ich auch mit diesem Heft. Warum habe ich so viel über den Heiligen Geist vorbereitet? Ja, weil ich einfach
weiß, ohne den Heiligen Geist, ohne diese Kraft, können wir das ganze Leben arbeiten und uns anstrengen und so weiter. Und es wird wenig passieren. Wir brauchen die Fülle des Geistes. Und der Heilige Geist, der ist kein Extrawunsch. Der sollte kein Extrawunsch sein. Der sollte kein Accessoire sein. Der Heilige Geist, der sollte, man sollte ihn betrachten, so wie die Bibel möchte, dass wir ihn betrachten. Das heißt, als das Tollste, was Gott zu geben hat. Ne? Lukas 11,13. Ne? Ein Vater gibt gute Sachen seinen Kindern und noch mehr. Gott wird euch den Heiligen Geist geben. Ne? Was heißt das übersetzt? Ja, das beste Geschenk, was der Vater uns geben möchte, ist der Heilige Geist. Und viele Menschen, die kapieren das nicht. Die nehmen das nicht ernst. Ne? Die suchen viele Geschenke Gottes, die wollen materielle Geschenke Gottes. Aber das beste Geschenk, was Gott uns schenken will, ist seinem Geist. Aber da gibt es eine Voraussetzung. Lukas 11,13. Denen, die ihn bitten. Da müssen wir auch beten, müssen wir sagen, Gott, bitte gib mir dieses Geschenk. Es ist ein Geschenk. Aber es kommt nicht von alleine. Ne? Das heißt, Jesus hat gesagt, willst du dieses Geschenk? Gut, dann bitte. Ne? Dann geh hin und sag, Gott, gib es mir. Es steht uns zur Verfügung, das Beste, was Gott zu schenken hat. Der erste Märtyrer, Stephanus, ein Mann voll Glaubens und Heiligen Geistes, diskutierte mutig mit den Juden über den Glauben. Weil sie ihn nicht besiegen konnten, töteten sie ihn. Hier sehen wir das. Er war voll des Geistes, da steht es in Apostelgeschichte 6,5. Und darum hat er diesen Mut zu diskutieren. Und nicht nur den Mut zu diskutieren und Unsinn reden, nein, was er redete, war voller Weisheit, weil der Heilige Geist auch Weisheit schenkt. Und darum konnten die Juden ihn nicht besiegen, weil er voll Weisheit war. Und ja, die Gewalt ist eine Art, wie die Leute zeigen, dass sie keine Argumente mehr haben. Ne? Es ist immer so. Gewalt ist die Antwort der Argumentlosen. Ja. Gut. Prophetie, Zeichen und Wunder. Ja, dass viele Zeichen und Wunder geschahen, wissen wir. Apostelgeschichte 2,43. Viele Wunder geschahen. Okay. Ja, weil hier steht nicht, dass diese Wunder geschahen durch den Heiligen Geist, aber der Zusammenhang von Apostelgeschichte 2 ist Pfingsten. Und hier ist er Vers 43, das heißt mehr zum Ende dieses Kapitels. Und dann, wenn wir wissen, okay, ein paar Verse vor war Pfingsten und hier steht es, und viele Wunder und Zeichen geschahen durch die Apostel. Das heißt, nachdem der Heilige Geist ausgegossen wurde, dann geschahen viele Zeichen und Wunder, ja, durch den Heiligen Geist, aus dem Heiligen Geist. Es gibt auch Leute, die sagen, ja, aber die Zeichen und Wunder, die wurden nur von den Aposteln, von den 12 Aposteln gemacht, weil hier steht es auch, viele Wunder und Zeichen geschahen durch die Aposteln. Und genau das zu widerlegen, habe ich hier eine kleine Liste gemacht von Zeichen und Wundern, die durch Leute gemacht wurden, die keine Aposteln waren. Ja, Schwester? Ja, Schwester Nelly, genau das, was du sagst, ne? Dass es viele Gemeinden gibt, die das behaupten. Die Apostel sind gestorben und die Zeichen und Wunder, die sie gemacht haben,
die sind geblieben zu jener Zeit, die hatten einen Sinn zu jener Zeit, heute brauchen wir die nicht mehr, ne? Und so, und darum passieren die nicht mehr und so weiter. Heute ist eine andere Zeit, und das versuche ich zu beweisen über dieses ganze Heft, dass es nicht so ist, dass der Heilige Geist weiterhin wirkt und dass die Bibel es lehrt, dass der Heilige Geist weiterhin wirkt. Und auch dieses nächste Argument, durch viele andere, die Zeichen und Wunder geschahen nicht nur durch die Apostel, sondern auch durch viele andere. Und wenn es durch viele andere geschahen, heißt es, die Apostel waren nicht die einzige, die berechtigt waren, Zeichen und Wunder zu machen. Weil viele sagen, ja, die Apostel, die waren was Besonderes, die waren sehr eng mit Jesus und Jesus hat denen die Kraft gegeben, Zeichen und Wunder zu machen und nur denen. Nein, das ist falsch. Viele anderen im Neuen Testament, in der Apostelgeschichte, haben auch Zeichen und Wunder gemacht. Zum Beispiel Stephanus, das steht ganz klar, hatten wir schon gelesen, der machte viele Zeichen und Wunder und er war kein Apostel. Apostelgeschichte 11,27, mehrere Propheten, Leute, die keine Apostel waren, haben prophezeit, und prophezeien ist auch ein Wunder. Eine Prophezeiung ist auch eine Wirkung des Heiligen Geistes, eine übernatürliche Wirkung des Heiligen Geistes, und die ist auch eine wunderhafte Wirkung des Heiligen Geistes. Prophezeiungen sind auch Wunder. Zum Beispiel der Prophet Agabus in Apostelgeschichte 11,28 und 21,10, der war kein Apostel. Judas und Silas haben auch Wunder gemacht, Apostelgeschichte 15, und die 4 Töchter des Philippus, die waren auch Prophetinnen, Apostelgeschichte 21. Wie gesagt, Prophezeiungen sind auch Wunder. In der Gemeinde, im folgenden Vers, sehen wir, dass Wunderkräfte und Heilungsgaben von Nicht-Apostel ausgeübt wurden. Lass mal sehen, wer ist jetzt an der Reihe? Stefan, ne? 1. Korinther 12, 28, okay. Na dann los. So hat Gott in der Gemeinde allen diese Aufgaben zugewiesen. Da gibt es erstens die Apostel, zweitens die prophetische Weisung erteilen, drittens die zum Lehren befähigt sind. Dann kommen die Wunder tun oder heilen können, die Dienste oder Leitungsaufgaben übernehmen oder in unbekannten Sprachen reden. 1. Korinther 12, 28. Hier wird es ganz deutlich, dass auch viele andere, die nicht Apostel waren, weil da steht es, da gibt es erstens die Apostel und da kommen die ganz anderen, zweitens die prophetische Weisungen, drittens die zum Lehren befähigt sind und so weiter, Wunder tun, heilen können, Dienste oder Leitungsaufgaben übernehmen und unbekannten Sprachen reden und so weiter. Das heißt, man sieht gleich, es handelt sich um Menschen, die keine Apostel waren, auch weil dieses Brief an den Korinther adressiert war, und in Korinth, soweit ich weiß, da lebten keine andere Apostel. Das heißt, weil da lebten keine Apostel. Sowieso. Ne? Und wenn wir sehen, wie der Apostel Paulus sagt, dass diese ganzen Sachen in der Gemeinde geschehen sollten, ne, dann sehen wir, dann müssen wir uns fragen, ja, wenn es Leute gibt, die sagen, heute passieren diese Sachen nicht mehr, dann könnten wir auch diesen Text hier von der Bibel streichen, ne, weil da steht es, so hat Gott in der Gemeinde allen ihre Aufgaben zugewiesen. Das heißt, wenn es da steht, Gott, der weist zu den Mitgliedern der Gemeinde Aufgaben. Der sagt jedem Mitglied der Gemeinde, du hast diese Aufgabe, du hast jene Aufgabe, ich habe für diese Berufung und so weiter. Ne? Da steht es. Das heißt, wenn man jetzt sagen würde, ja, heute ist das nicht mehr so, wie ist es dann? Das heißt, wie sollen die Leute wissen, welche Aufgabe sie haben in der Gemeinde? Ne? Nur aus menschliche Überlegungen? Nein, das ist falsch. Die Regel geht weiter. Gott ruft auch heute
Menschen, um alle möglichen Aufgaben in den Gemeinden zu machen. Die Regel geht weiter. Ja, und darum geht auch da die Kraft des Christentums, ne, ich benutze ungern das Wort Christentums, aber die Kraft des christlichen Glaubens in den Gemeinden ist so schwach, weil die steht zur Verfügung, aber die wird nicht genutzt, die wird abgesprochen, die wird unter den Teppich gekehrt. Warum? Ja, weil, damit man diese Kraft auch bekommt, muss man dann, was muss man tun? Ja, wie gesagt, beten, ne? Zu Gott gehen und sagen, bitte Gott, ich möchte das. Aber die Leute wollen nicht mehr beten. Das habe ich schon oft gemerkt in Gemeinden, da ist das Gebet immer so ein bisschen ein paar Sätze oder so. Die Leute wissen gar nicht mehr, was es heißt, beten. Die wissen, wenn man sagt, ja, man müsste mindestens eine Stunde an der Woche beten, ne, dann fallen einige vom Stuhl. Ne? Und wenn ich sage mindestens, weil es gibt Leute, die beten viele Stunden jeden Tag in Brasilien. Ich kenne Leute, die jeden Tag einige Stunden beten. Oder zum Beispiel jetzt sich ein Wochenende nehmen, nur für Beten und Fasten. Und dann beten sie Stunden und dann lesen sie die Bibel und dann beten sie noch eine Stunde oder so. Und wenn man das hier sagt in Deutschland, dann denken die Leute, das ist unmöglich, das ist übertrieben oder gelogen oder so. Aber nein, warum haben die Leute dann die Kraft des Geistes? Ja, weil sie sich hingeben, weil sie einen Preis bezahlen, um diese Kraft auch empfangen, um sich zu öffnen oder sich zu demütigen vor Gott, sich den Geist zerbrechen vor Gott und das Fleisch zu bekämpfen, das Fleisch abzutöten und den Geist zu empfangen. Das alles kostet auch Arbeit, das kostet Mühe und es kostet auch Glauben. Weil wenn die Bibel sagt, dieses Wort, diese Verheißung steht dir zur Verfügung, dann müssen wir das auch glauben und sagen, ja, ich glaube das, ich nehme das an. Und viele sagen, nee, das war vor 2000 Jahren oder so. Und dann, was ist dann die Folge? Dass man Gott ein Lügner nennt, weil es steht geschrieben, wer nicht glaubt, der macht Gott ein Lügner. Und darum wundern sich die Menschen, dass sie den Geist Gottes nicht bekommen, dass sie die Gaben des Geistes nicht bekommen. Ja, die machen Gott ein Lügner. Und nachher fragen sie sich, warum sie jetzt ein Problem mit Gott haben. Ne? Warum der Heilige Geist nicht mehr wirkt in den Gemeinden, warum keine Wunder nicht mehr passieren, warum keine Prophezeiungen nicht mehr passieren. Und dann, anstatt sie zu erkennen, dass sie gesündigt haben, dass sie keinen Glauben haben, wie jetzt die Leute aus Nazareth, wo Jesus auch wenige Wunder tun konnte, weil die Leute nicht geglaubt haben, anstatt dass die Deutschen erkennen und sagen, wir haben gesündigt, wir haben zu wenig Glauben, anstatt das zu machen, dann machen sie die berühmte Flucht nach vorne, indem sie sagen, Gott macht keine Wunder mehr. Ne? Versteht ihr? Das heißt, anstatt das Problem an sich selbst zu suchen, wo es auch ist, beschuldigen sie Gott. Dann sagen, Gott macht keine Wunder mehr. Versteht ihr? Das ist den Spieß umzudrehen an die falsche Richtung. Und das ist ganz schwer jetzt zu entlarven, weil die Leute, die stellen sich als ganz pietätvoll und sagen, wir sind Gläubige und so, wir interpretieren die Bibel ganz richtig, mit unseren Interpretationen und so weiter. Und im Grunde diese Interpretationen sind Buchstabe und kein Geist. Die leben nur noch aus Buchstabe und diskutieren die Hälfte der Zeit über biblische Themen. Diskutieren. Wenn man in solche Gemeinden geht, dann diskutieren die Leute die ganze Zeit und leben nicht im Geist, sondern nur in Diskussionen, nur auf der Buchstabe.
Diese Erfahrung habe ich sehr oft gemacht. Gut, auf der letzten Seite, Seite 16, Apostel Paulus. Auch das Werk des Apostel Paulus hat erst angefangen, nachdem er vom Heiligen Geist erfüllt wurde. Schwester Nelly, würdest du hier lesen? Apostel. Da ging Ananias hin und trat in das Haus, und er legte ihm die Hände auf und sprach: Bruder Saul, der Herr hat mich gesandt, Jesus, der dir erschienen ist auf der Straße, die du herkamst, damit du wieder sehend wirst und erfüllt wirst mit dem Heiligen Geist. Apostelgeschichte 9,17. Auch interessant, ne? Erfüllt wirst mit dem Heiligen Geist. Paulus betete, er war blind, und dann kam Ananias. Und Ananias heilte ihn von seiner Blindheit, aber er hatte noch ein anderes Ziel, für ihn zu beten, dass er erfüllt würde mit dem Heiligen Geist. Und das ist eine zweite Methode, wie Leute den Heiligen Geist bekommen oder wie Leute erfüllt werden mit dem Heiligen Geist, dass man für sie betet. Das ist auch oft im Apostelgeschichte belegt, dass für Leute gebetet wurde und die wurden erfüllt mit dem Heiligen Geist. Und nur nachdem er den Heiligen Geist bekommen hat, hat sich alles geändert. Wurde er mutig und wurde er zu einem großen Zeuge und hat dann auch selber viele Zeichen und Wunder gemacht. Paulus konnte in der Kraft des Geistes große Reisen unternehmen, viele Gemeinden pflanzen, große Widerstände von Religionsführern, Beamten und Königen erleiden. Er hat Junge in der Leiterschaft ausgebildet, Gemeinden gelehrt, wurde sehr oft im Gefängnis eingesperrt, schrieb viele Briefe. Apostel Paulus hatte so viele Sachen gemacht, obwohl er nicht von den 12 Aposteln war. Viele Leute denken, ja, der Apostel Paulus, der war der 13. Apostel Jesu. Ist nicht wahr. Der Apostel Paulus, der war außerhalb von der Gruppe der 12 Apostel. Der war ein normaler Apostel, wie andere Apostel in der Zeit des Neuen Testaments gab. Es gab andere Apostel und Paulus hat mal gesagt, zu einer Gemeinde hat er geschrieben, gut, dass ihr die erkennt, die sich Apostel vorstellen, aber es nicht sind. Das zeigt uns, dass es Apostel gab. Es gab auch gute Apostel, die wir nicht kennen durch das Neue Testament. Und es gab schlechte Apostel, die wir wissen, dass es sie gab. Und in anderen Passagen in den Briefen vom Apostel Paulus lesen wir auch von Aposteln. Und in der Apostelgeschichte lesen wir auch, dass es auch andere Apostel gab. Warum ist es so normal, dass es viele Apostel gab? Weil das Wort Apostel nichts weiteres bedeutet auf Griechisch als Ausgesandter. Leute, die ausgesendet wurden von Gemeinden, zu anderen Städten zu gehen und Gemeinden zu gründen. Da gab es viele Leute, die diese Aufgabe gemacht haben. Nur weil wir heute das Wort Apostel so belegen mit so einer Heiligkeit, die durch den Lauf der Zeit dieses Wort bekommen hat. Aber früher war das ein ganz normales Wort. Apostel, ein Ausgesandter. Und wenn Paulus sagt, ich bin ein Apostel Gottes, dann meint er, ich bin ein Ausgesandter Gottes. Der wichtige Punkt ist Gott. Gott hat mich ausgesendet. Und das ist der Punkt, dass Gott ihn ausgesendet hat, um sein Werk zu tun. Und auch Paulus, obwohl er jetzt nicht von den 12 Aposteln war, hat viele Zeichen und Wunder gemacht. Und Gott macht auch heute viele Zeichen und Wunder. Und der Heilige Geist will da heute Gemeinden leiten und auch heute baut Jesus Gemeinden durch seinen Heiligen Geist. Aber was brauchen wir? Wir müssen dann auch offen sein. Wir müssen
diese Worte, die wir heute gelesen haben, diese ganzen Worte aus der Bibel, die wir hier in diesem Heft lesen werden, auch Glauben schenken. Auch sagen, ja, diese Worte stimmen. Diese Worte sind aus der Heiligen Schrift. Diese Worte gelten auch heute. Der gleiche Geist Gottes, der schwebte auf dem Wasser, als Gott die Welt geschaffen hat, der ist der gleiche als wie heute. Er ist auch hier, er ist unter uns. Jesus hat den Heiligen Geist in Pfingsten ausgegossen und er hat nie gesagt, so ich werde ihn ausgießen in Pfingsten und irgendwann werde ich ihn dann wieder zurückziehen. Nein, es steht nicht so. Es steht nicht so. Jesus hat den Heiligen Geist ausgegossen und es gilt bis heute. Ja, und wir werden auch sehen in den nächsten Lektionen, dass es auch Bibelversen gibt, die es dann das auch ganz klar sagen. Da wir beim Thema sind, lass mir mal diesen Vers hier suchen. Apostelgeschichte, muss hier ein bisschen nachdenken. Wo das jetzt steht. Apostelgeschichte 2,39, weil hier redet der Apostel Petrus über diese Ausgießung des Heiligen Geistes. Und was sagt er? Denn euch gilt die Verheißung, das heißt die Verheißung, was Jesus vorher gemacht hatte, Apostelgeschichte 1,8 und Lukas 24,49 und so weiter. Denn euch gilt die Verheißung und euren Kindern und allen, die ferne sind, so viele der Herr, unser Gott, herzurufen wird. Ganz klar, diese Verheißung galt nicht nur für die Leute in Jerusalem bei Pfingsten, die bei Pfingsten anwesend waren, nein, auch Leute, die ferne waren in anderen Ländern zu jener Zeit, aber ganz am Ende, und so viele der Herr, unser Gott, herzurufen wird. Das heißt, in der Zukunft, vom Apostel Petrus gesehen, in der Zukunft rufen wir zum Glauben. Für alle diese Leute gilt diese Verheißung. Und die Verheißung ist die Verheißung, wo der Artikel betont wird, die Verheißung des Vaters. Jesus hat gesagt, wartet die Verheißung des Vaters. Und die Verheißung des Vaters ist die Ausgießung des Heiligen Geistes in Pfingsten, die bis heute gilt, weil wir sind auch diese Leute, die Gott herzurufen hat zu sein Volk. Amen. Amen.